工艺令您最满意，买礼品到工艺，工艺令您最满意，买礼品到工艺，工艺令您最满意。这是我的，你姓贾。是啊，那你长得还干嘛呀啤酒呢是满街都是，啤酒满街都是，都可以拿。满街都是卖的，但是白酒啊，我意思定就是点你说的话说啤酒满街都是。卖，我还没说完呢。来吧，来办完是吧？不客气，就是河北那你咋的？他就河北的，黄河以北他就北方的。我出生在那啊，爸爸是 secret 啊。来回人张乱不周，但是你也不是。怎么的？那大勇问你这事儿，他绝对都是应该。但是我按照有人讲，重重的所有的困难摆在很创造困难也得上。到一点，到一点，还得留点黄草，黄草。对。多少得站起来。就是那背带儿欢迎上来。我看那酒咋喝？喝一半还是喝？那哪能一半呢？真是的。好了。对，很好。
Mit dem Applaus und reichlichen Blumen das obligatorische Gruppenfoto. Chinese Koreans who lived since long time? Long time, long time. Von 1625 bis 1644 war Shenyang unter dem Namen Mukden oder Teil die Hauptstadt des mandschurischen Staates. Deshalb steht dort der einzige kaiserliche Palast Chinas außerhalb der verbotenen Stadt von Peking.
Er wurde errichtet von Nur Haji und von seinem Sohn Huang Taizhi beendet. Von hier aus eroberte die Qing-Dynastie China und regierte es bis zum Ende des Kaiserreiches 1911.
就搁那喝呗，给咱分接完呀。喝这都是。In einem östlichen Vorort von Shenyang liegen die Fuling-Qing-Gräber. Huang Tai-ji war der 8. Sohn und Nachfolger Nohajis. Er erweiterte das Mandschu-Reich und starb kurz vor der Übernahme der Macht in Peking. Thank you.